Viele Menschen knüpfen an Kenntnisse Banyak im orang Modell membangun von pengetahuan NLP dalam model diffuse NLP, Erwartungen, dass sie dann menyebarkan mit harapan allen Problemen ihres apa yang kemudian Alltags und akan mereka Unalltags dengan semua zurechtkämen. masalah Hallo, sehari-hari mein Name ist Chris atasi. Mulzer und ich bin Trainer für Halo, NLP nama und saya Hypnose. adalah Vito dan saya NLP, kehidupan diese drei dan magischen kehidupan Buchstaben, sehari-hari orang pelatih neurolinguistisches untuk NLP Programmieren, dan suggerieren ja hipnosis. auch in NLP, einer 3 huruf ganz ajaib speziellen ini, Form die neurolinguistik, Handhabbarkeit homogram der menyarankan Funktionsweise dalam deines bentuk Gehirns yang und sangat damit deiner khusus Psyche eine mengelola cara Annahme, die otak Anda durchaus bekerja nicht dengan gerechtfertigt ist. Wenn du demikian dich jiwa. etwas in Asumsi yang den sama sekali historischen tidak Kenntnissen dibenarkan von jika Anda NLP melakukan sesuatu yang dalam schlauer pengetahuan machst, wirst du sejarah NLP mitkriegen, lebih dass cerdas. die Anda Strömungen akan melihat der banyak Zeit in Amerika arus in den 70er waktu di Jahren, als Amerika das Modell von NLP pada tahun entwickelt wurde, 70-an ketika genau model diejenigen NLP waren, dass man dikembangkan, unzufrieden persis war, dass die mereka Gruppe yang tidak derer, die puas bahwa kelompok maßgeblich an der mereka Entwicklung des yang Modells von NLP model beteiligt NLP. waren, dass diese Gruppe Apa kelompok ini tidak puas dengan cara unzufrieden psikolog, war mit dem, psikoanalis, wie dan sich die psikoterapi Psychologie, berperilaku Psychoanalytik und kurang Psychotherapie lebih dari itu gebärdete. tidak jauh Mehr oder berbeda, weniger, und das ist berbeda nicht sehr dari viel hari ini. unterschiedlich zu heute, Sebuah war es eine interaktif, iterative, jenis eine percobaan dan zufällige Art kesalahan von trial dan error Trial and yang Error, von mengarahkan Versuch und pada Irrtum, fakta bahwa der dazu dengan führte, beberapa dass orang mit manchen model Leuten die yang lebih präzisere tepat Modelle für sich zur telah Verfügung hatten, die tersedia Erfolge untuk diri größer mereka waren, und mit sendiri anderen Leuten dan die Erfolge keberhasilan weniger waren. telah meningkat Damit dan wollte dengan die orang lain ursprüngliche Gruppe keberhasilan telah der menjadi Entwickler von kurang NLP aufräumen dan ingin und wollte kelompok asli standardisierte pengembang Verfahren NLP memberontak dan herbeiführen, ingin die jeder standar Mensch, also menerapkan auch Laien, auswendig lernen prosedur konnte yang und damit setiap orang termasuk beliebige orang awam dan belajar dengan 100%ige hati dan Erfolge dapat dengan in demikian dimiliki. psychotherapeutischen und psychologischen Problemen Sehingga hatte. perhitungan ini tidak pernah Das ist benar-benar so, diese berhasil Rechnung ist so nie dan pada richtig akhirnya aufgegangen. itu Und sama sekali tidak am Ende ist penting es auch gar nicht karena wichtig. dengan ini Denn mit model yang dem dipraktikkan heute hari-hari ini praktizierten Modell von NLP oleh steht NLP, uns ein kami memiliki Sprachmodell model und ein bahasa Verhaltensmodell dan zur model Verfügung, perilaku yang das tersedia weit yang jauh über die melampaui ursprüngliche dari niat Intention asli. hinausgeht. Es Ada gibt Anwendungen aplikasi im dan dalam Verkauf, es gibt penjualan Anwendungen ada in der aplikasi Persönlichkeitsentwicklung, pengembangan es gibt kepribadian Anwendungen dan in ada ich weiß aplikasi nicht etwas. Wenn du ins Internet gehst, tentang tidak kannst tahu du sesuatu. herausfinden, dass Jika es für Anda pergi di nahezu internet, jeden Begriff Anda eine dapat Kombination mengetahuinya. NLP gibt. Ada untuk hampir Das setiap halte ich für etwas istilah übertrieben. Jedenfalls denke ich kombinasi mir, dan LP jeder saya Menschen pikir ini nutzen agak Grundkenntnisse berlebihan. im Modell von Bagaimanapun, NLP. saya pikir semua orang menggunakan pengetahuan Einer der dasar wesentlichen dalam Grundpfeiler des model Modells von NLP. sind Salah satu pilar Grundannahmen im penting Modell dari von model NLP. NLP adalah Ich persönlich asumsi dasar. bevorzuge den Begriff Dalam model hilfreiche asumsi Annahmen. pribadi lebih Wenn suka du istilah mit dem Stichwort bermanfaat Grundannahmen jika im Anda Modell von dengan NLP kata oder kunci Grundannahmen asumsi im NLP dasar, ins Internet gehst, model energi wirst du atau pergi ke wahre Stilblüten finden interasumsi und du kannst dasar bis zu NLP 100 sinnfällige Grundannahmen finden, die aus allen Bereichen des täglichen akan Lebens menemukan bunga entnommen gaya wurden Ware und dir helfen sollen, im Alltagsleben besser dan zurechtzukommen. itu membantu Anda untuk Ich mengatasi persönlich lebih baik habe dalam mich auf 10 secara hilfreiche pribadi. Annahmen im Modell Saya von terlibat NLP dalam 10 eingelassen. asumsi Und das ist es bermanfaat auch, was ich dalam im model NLP NLP Practitioner lehre. dan itu yang Jede terjadi. dieser Grundannahmen Ajarkan pelajaran hat praktis masing-masing. bestimmte Asumsi dasar ini Wirkungen auf dein memiliki Alltagsleben, efek pada wenn kehidupan du sie denn sehari-hari yang beherzigst. Anda jika Es Anda gibt auf meiner mengambil hati Webseite mereka. kickedan.com Ada di website eine Menge saya, an klik Artikeln banyak über die artikel Anwendung der penerapan asumsi Grundannahmen im dasar di Alltagsleben. kehidupan Hier möchte ich sehari-hari. dir einige der wichtigsten Grundannahmen vorstellen Yang paling und penting, kurz skizzieren, was du perusahaan damit Anda machen yang kannst und welche secara Bedeutung singkat diese menguraikan Grundannahmen apa yang auf dapat dein persönliches Leben haben können. Wie du vielleicht schon mitgekriegt hast, bin ich nicht so sehr in psychotherapeutischer Richtung unterwegs, sondern möchte dipelajari jungen jika und Anda bisa. älteren Menschen Saya helfen, model NLP ein juga sebagai selbstbestimmteres und semacam glückliches Leben zu dasar führen. hidup Und dazu meine untuk ich, melihat sesuatu gehört bagaimana jika Anda eine Menge mengingatnya.
an Dan jika Grundwissen, Anda sedikit etwas, untuk was diri viele sendiri, Menschen, dapat obwohl es memberi einfach Anda zu dan vermitteln wäre, memikirkan hanya nie lebih banyak gelernt haben. So kebahagiaan kannst du dan bei lebih mir das banyak Modell von NLP auch penetapan als dalam eine Art Anda. Grundlehrkurs Kembali ke fürs Leben masalah 1. betrachten. Sebelumnya Etwas, saya was ucapkan dir, berulang kali dan wenn du sering es denn sendiri beherzigst yang und wenn du für dich disalahartikan selber ein bisschen oleh nachdenkst, pendiri sehr adalah viel mehr Glück dalam und bahasa sehr viel Inggris, mehr marktes Selbstbestimmung in bukan deinem Leben wilayah, geben kann. peta Zurück bukan zu den tanah syaf. Vorannahmen. Itu adalah pepatah Eine der Gregory immer wieder gesagten und Bateson, häufig dan saya fehlinterpretierten pikir dia juga Grundannahmen kembali ke ist konsep im keduanya. Englischen "the map is not the Kalimat yang mudah territory". didengar ini Die adalah sekarang Anda cukup Landkarte membuat ist kenyataan nicht die Landschaft. melalui persepsi Das ist ein Ausspruch von Gregory dengan Bateson organ indera, und melalui ich glaube, er geht auch zurück interogasi, auf melalui Kossitsky. melihat, melalui Beides perasaan Anda, große merasakan, melalui Einflüsse des berbohong, dan apa saya Denkkategorie tidak des tahu Modells lagi von yang NLP. segalanya ada di Was bedeutet kepala dieser verhältnismäßig Anda. einfach zu hörende Satz? Nun, einfach. Du erschaffst dir eine Realität in deinem Gehirn. Durch die Wahrnehmung mit deinen Sinnesorganen, durch das Hören, durch das Sehen, durch das Fühlen, durch das Schmecken, durch das Riechen und was weiß ich nicht sonst noch alles, gibt es in deinem Kopf ein Abbild der Realität um dich herum, etwas, was du machst. Dieses, was du gemacht hast, hältst du für die Tatsache, oder halten viele Menschen für eine tatsächliche Realität, nur dem ist leider nicht so. Oder lass mich einen stehenden Beweis geben. Überleg dir mal, du siehst die Welt aufrecht. Aber wenn du nur Grundkenntnisse in Physik und physikalischer Optik hast, weißt du, dass auf deiner Netzhaut das Bild kopfstehend ankommt und dein Gehirn einen Rechenvorgang erledigt, um das Bild gerade und aufrechtstehend für dich wahrnehmbar zu machen. Da gibt es dieses interessante Experiment, und du kannst deine Wahrnehmung tatsächlich überlisten. Wenn du eine Prismenbrille trägst, wirst du nach etwa 4 bis 6 Stunden dein Gehirn angepasst haben und meistens nach einem Schlaf in der Nacht siehst du, obwohl du eine Prismenbrille trägst, die alles auf den Kopf stellt, siehst du das Bild wieder aufrecht. Lustig wird es erst dann, wenn du die Brille abnimmst, dann steht nämlich, obwohl du normal guckst, alles auf dem Kopf. Sehr frustrierend für viele Menschen, die aus Neugierde dieses Erlebnis machen. Denn es dauert wiederum etwa 4 Stunden, bis dein Gehirn kapiert, dass die Welt andersrum funktioniert. Und dann musst du halt schauen, wie du zurechtkommst. Dieses kleine Beispiel soll dir für dich selber vor Augen führen, wie subjektiv dein Gehirn Informationen verarbeitet und zu einer Realität zusammensetzt. Das hat nicht nur etwas zu tun mit den optischen Eindrücken, das hat sehr viel auch zu tun mit deiner Glaubenswelt, mit der Welt der Glaubenssätze. Du brauchst dich nur mal umzusehen und nachzufragen, was Menschen von der Welt halten. Die Welt ist ein schlechter Platz. Alle Leute meinen mir schlecht. Ich bin für Unglück gemacht. Ich kann kein Glück im Leben haben. Das Universum meinte so und so und was weiß ich sonst, was nicht alles für negative und hilflose Glaubenssätze in der Welt kursieren. Die Frage ist, muss das so sein? Ich weiß, dass es nicht so sein muss. Nur, kannst du so ohne weiteres diese, wenn du sie denn als negativ erkannt hast, diese Glaubenssätze verändern? Ich weiß, es geht und es geht sogar relativ einfach. Da kommt das Modell von NLP wieder ins Spiel. Siehst du? In dieser Richtung möchte ich dir beibringen, deine Realität, deine Welt so zu verändern, dass die Realität, die du wahrnimmst und die Realität, die sich für dich ergibt und die Realität, die du haben möchtest, eins werden. Meistens ist das ein glückliches und abenteuerliches Leben, wo du die Entscheidungen triffst und wo du die Richtung in deinem Leben bestimmst. The map is not the territory. Die Landkarte ist nicht die Landschaft. So viele Konsequenzen kannst du aus einer einzigen Grundannahme ziehen. Wenn du eine zweite als Beispiel haben möchtest, die Bedeutung deiner Kommunikation liegt in der Reaktion, die du erfährst.
Aber das habe ich doch gar nicht gewollt. So höre ich oft Leute, die dann irgendwo gelandet sind in Argumenten oder in Diskussionen oder in Streitgesprächen. Und dann haben sie gesagt, ich habe doch gesagt. Ja, wenn du kapierst, dass das, was du sagst und was du sagen willst, etwas komplett anderes sein kann als das, was dein Gegenüber wahrnimmt, dann hast du viel kapiert. Auch hier gibt es eine relativ einfache Lösung. Du kannst nämlich davon ausgehen, dass du erst dann richtig kommuniziert hast, wenn dein Gegenüber auch verstanden hat, was du sagen möchtest. Daran und dabei hilft dir dann das Nachfragen. Was hast du verstanden? Kannst du fragen, wenn du etwas gesagt hast und wenn dein Gegenüber in einem hinreichenden Maße das, was du kommunizieren wolltest, so wiederholt, dass du dich darin wiederfindest, weißt du, jetzt hast du kommuniziert. Ein Fehler, den viele Menschen im Alltagsleben machen und ein Fehler, der dir, wenn du eine Führungskraft bist oder wenn dein Arbeitsfeld mit anderen Menschen zu tun hat, fatal sein kann. Überlege dir, das, was du kommunizieren willst, ist längst nicht das, was du kommuniziert hast. Lass mich zum Abschluss aus den 10 von mir hochgehaltenen, stillschweigenden Voraussetzungen, so sagt man das, NLP-Grundannahmen, noch eine zitieren, die ich ebenfalls für sehr wichtig halte. Das ist schon ein Glaubenssatz, den du nehmen kannst, und das ist etwas, was du in dein Herz nehmen kannst und mit in die Welt hinausnehmen kannst. Jeder Form von Kommunikation liegt eine positive Absicht zugrunde. Wie oft in unserer Zeit nehmen denn die Leute an, dass der Gegenüber es negativ mit ihnen meinen würde? Und wie hilfreich wäre es denn, jeder Kommunikation, jedem Verhalten und jedem Sein eine positive Jika Absicht Anda zu seorang unterstellen? eksekutif, Stell dir vor, wenn du das Anda tätest, ketika müsstest du, sesuatu auch di wenn dalam die pekerjaan Ergebnisse nicht Anda so ada positiv hubungannya für dengan dich yang sind, lain, yang nachdenken fatal und dapat berpikir herausfinden, tentang apa was yang die Anda weitergehenden komunikasikan, ingin jauh dari apa Motivationsstrukturen yang telah deines Anda Gegenübers wären. komunikasikan, yang harus Selbst das ist schon eine große disimpulkan dari Herausforderung für viele 10 Menschen, dipegang tinggi weil oleh ich saya. meine, dass Pada in unserer heutigen syaratnya, Zeit ganz viele diam-diam Menschen yang sich sehingga lieber und mereka mehr mit mengatakan sich bahwa selbst asumsi beschäftigen als dasar mit dem NLP, Gegenüber. mengutip Insofern lagi kannst du also satu yang saya juga anggap sangat in penting, dieser yang sudah Grundannahme saya auch yakini eine bisa Übung diambil, dan in itu yang Anda kommunikativen tanamkan dalam Verhalten hati, und in der Anda bisa Hinwendung jalan zu dalam dunia anderen Menschen bisnis. verstehen. Siehst du, so funktioniert richtiges NLP. Das ist Bagaimana keine mereka trockene akan dan Materie, bagaimana wo du membantu Paragraphen itu und untuk Techniken setiap auswendig lernst und komunikasi sie dann systematisch oder berperilaku masing-masing, unsystematisch, dan setiap zufällig satu oder dari mereka absichtlich adalah irgendwann und irgendwo in aksi deinem Leben positif anwendest und dann alle Probleme gelöst hast. Es ist mehr oder weniger eine Form yang von akan Anda miliki, Modell, bahkan was jika in den hasilnya tidak positif einfachsten bagi Anda. Grundannahmen Untuk berpikir schon bagi Anda untuk mencari Veränderungsmechanismen für tahu dich apa struktur bereithält, die dein Leben verändern motivasi yang können. lebih lanjut darinya. Jetzt stell dir vor, Malawan, ich habe bahkan dir itu 3 sudah von den menjadi tantangan Grundannahmen besar nahegebracht. bagi 10 banyak halte di ich für Muni, wichtig. karena saya Und pikir itu di Grundannahmen masa sind sekarang genau banyak das, was es sagt. koin lebih Grundannahmen. dari Und dann geht mereka es los sendiri mit den dan berurusan Grundtechniken im dengan NLP. mereka. Innerhalb Jadi von 10 dalam Tagen ini kannst du Anda lernen, dapat alles das für dich rekan-rekan und in dein Leben asumsi. einzulassen und Anda für dich melihat so ini adalah anzuwenden, cara dass sich kerja viele deiner NLP yang benar. vermeintlichen Probleme im Itu Leben ganz bukanlah einfach sesuatu yang auflösen. harus Probier es aus. Ich lade dich ein, diterapkan, komm zum dan dengan NLP-Praktiker. teknik menghafal, Dort werde ich kemudian dir beibringen, sistematis atau wie einfach tidak es sein kann, sistematis dein Leben zum secara Besseren tidak zu sengaja. verändern. Und denk drüber nach. Dan saya 3 mengundang Anda datang kleine Grundannahmen. memecahkan Wenn du sie für dich beherzigst, NLP. wird sich schon Di alleine nur sini mit saya diesen akan 3 Grundannahmen Anda dein Leben mengajari verändern. betapa mudahnya Wenn dir dieses mengubah Video hidup gefallen menjadi hat, lebih baik. findest du in meinem Dan YouTube-Kanal jika eine Anda Menge ingin mehr membaca an lebih lanjut, Videos jika Anda über die ingin informasi unterschiedlichen lebih lanjut Bereiche, tentang wie du deine siapa Anda Beziehung und dengan dein model Leben optimieren kannst. NLP, Und wenn du mehr yang lesen Anda dapat möchtest, jangkau wenn du dalam mehr kehidupan Informationen saya, haben möchtest über das, was du mit dem Modell von dapat NLP noch menemukan im Leben lebih erreichen dari kannst. 200 Geh auf artikel meine tentang Homepage, du findest über 200 Artikel bidang zu den paling unterschiedlichsten beragam Bereichen im dalam Leben, die kehidupan dir yang helfen dapat können, membantu Anda mehr aus lebih deinem baik Leben zu machen. membuat Vielen Dank für kehidupan. deine Aufmerksamkeit
Und vielleicht sehen wir uns Terima ja kasih bald banyak in atas einem meiner perhatian Anda. Workshops. Terima kasih.